Okay, es geht ins letzte Gruppenspiel und zwar gegen Inter Mailand. Und die haben wir im Hinspiel 1:0 besiegt, mein ich. Die spielen diesmal in Rot, oder? Spielen wir in Blau. So, die Aufstellung sagt, dass Lasogga, oh Scheiße. Meine ganzen Stürmer sind nicht fit. Icardi spielt. Und ja, war nix. Es kommt Anderson. Hilft nix. Wobei, es geht für uns um nix mehr, gell? Wir sind schon weiter. Es wird auch nicht so tragisch, wenn wir verlieren. Er geht mit. Und Alvaro muss drin bleiben, hilft nix. Okay, taugt. Und das können wir nochmal überspringen, gell? Nicht so tragisch. Also wie gesagt, es geht für uns um nix mehr. Und bei Inter Mailand weiß ich nicht, ob die noch mit Madrid um den zweiten Platz kämpfen. Aber ich glaub, die sind draußen, gell? Also Madrid ist draußen. Und? Pfosten, schön. Da ist schon. Scheiße, der ist drin. Brek Shea haut das Ding rein. Die Mailänder eiskalt erwischt. Da kommt die Rückgabe, schön, von Chamberlain. Auf Icardi, der erwischt ihn und haut den gegen den Pfosten. Ja, pass auf. War der nicht draußen, ha? Das war der Rückpass. Dann erwischt ihn Icardi und haut ihn aus spitzem Winkel drauf. Wo ist der? Der ist der draußen? Weiß nicht. Ich schau mal von der anderen Seite. Alle ist draußen, oder? Zur Hälfte. Na gut. Mir wurscht. Auf jeden Fall ist das Ding drin. Und wir haben die Italiener wieder mal erwischt. Milito. Zusammengefallen. Es gibt Freistoß. Was, für uns? Warum? Ich gemeint, die Italiener kriegen Freistoß. Mascherano. Ranocchia. Sissoko. Befürchte, in der Transferperiode werden uns die anderen Mannschaften die Türen einrennen. Und da ist nicht Ausgleich. Jetzt hätt ich gemeint, der haut das Ding rein. Er rennt vorbei. Also wegen unserer guten Leistung, gell? Werden bestimmt einige Anfragen kommen für unsere Spieler. Aber so schnell geb ich keinen her. Außer die Kohle stimmt. Milito. War nix. Brek Shea, der Torschütze. Und Icardi startet. Gegen Rolando. Jawohl, schön. Ausgespielt. Immer noch. Jetzt haut er ins Tor rein. Jetzt war die Vorlage so gut und er haut daneben. Sissoko. Palacio. Der Palacio, ist das ein Italiener? Weiß gar nicht. glaab, das hab ich das letzte Mal schon gesagt, gell? Inter Mailand ist eine italienische Mannschaft, hat aber keine Italiener in der Mannschaft. Scheiße, gell? Zumindest nicht in der Startelf. Anderson, verliert ihn. Palacio. Oh. Und es gibt Gelb gegen Ranocchia, der ehemalige Mailänder. Das war noch Italiener. Geht drüber. Nicht tragisch. Icardi auf Chamberlain, erwischt ihn. Und Chamberlain macht's nicht. Handanovic war schneller. Um eine Sekunde schneller. Kuzmanovic. Nagatomo. Wieder Nagatomo. Was treibt Palacio? Er versucht's mit einem langen Pass, aber wird nix. Adler war schneller. Kuzmanovic. Van der Vaart. Silva. Und es spielt mittlerweile stabiler, gell, muss man sagen. War lange Zeit wackelig da hinten. Campagnaro. Gut, hat nicht hingehaut. Die Chance zum Flanken. Adler hat ihn. Keine Panik. Kuzmanovic. Palacio auf Nagatomo. Und der war leider im Aus, gell? Gibt Einwurf. Silva. Anderson. Abseits. Schon, gell? Ich hätt schon gemeint. Das war nämlich sehr großzügig gewesen, wenn das Abseits gewesen wär. Und, ja, das war nix. Hingefallen. Kann nix dafür. Sissoko, jetzt Speed drauf. Gute Parade von Handanovic. So, Ecke von Franzosen. In die Hände von dem Torwart. Palacio. Und Mailand wollt nix sagen. Keine Ideen. Gar nix. Und Diekmeier. Ja, da sollt er mehr machen können. Gut, Halbzeit. Und wir führen mal wieder, gell? Wie so oft, mit 1:0. Und zwar durch ein Tor in der zweiten Minute von Prekschea. Der hat den Ball in das linke Eck gezimmert. Na gut, da passt es. Also Inter Mailand muss sich anstrengen. Ansonsten gehen die wieder als Verlierer vom Platz. Wie zuletzt. Palacio. Palacio. Ja, trostlos. Sehr trostlos gespielt. Milito. Campagnaro. Und Anderson hat en. Kuzmanovic. Ja, Icardi wird eingezwickt. Campagnaro. Wieder mal. Und Van der Vaart, schön. Die Pfeife. Jawohl. Super Pass auf Icardi. Jetzt die Chance zum 2:0. Und Icardi scheitert an Handanovic. War da einer dazwischen? Kann das sein? Nicke. Hätt ja sein können. Mascherano. Sissoko. Scheiße. Okay. Gnadenlos. Icardi. Und zwar mit der Hacke, glaub ich, oder? Das war ein Kunstschuss. Schöne Abwehr. Abwehrfehler. Und er legt quer. Mit der Hacke. Ins Herz seines alten Vereins, gell? Keiner Respekt von seinem alten Verein. Icardi. Latten. Es war die Latten. Inter Mailand, gell, die wackeln jetzt extrem. Den zieh ich grad selber dort. Hingefallen. Ist über die Füße gestolpert. Was möcht er? Jetzt gibt's Gelb gegen Mascherano. Und einen Freistoß wahrscheinlich. Ja, ja. Das ist ihm aber spät eingefallen, ha? Aber gut. Van der Vaart. Das war bei uns auch schon so ein Kunstschütze. Bei uns auch so drüber gehaut. Und nochmal Freistoß. Pass auf. Ich mag mal wechseln. Und zwar geht Mascherano runner. Es kommt Trybull. Und vorne hat. Kann der? Kann er nicht. Er geht viere. Substitution on the field. Number 6, Mascherano. Number 14. Wieder nix. Anderson. Scheiße. Ich wollt auf Schär spielen. Der is doch gestartet. Schär. Und Icardi, nein, den erwischt er nicht. Und sie sind schlampig in der Abwehr, gell, die Italiener. Okay, nach hinten. Wir haben Zeit, gell? Wir führen 2:0 und zwar sicher. Und verdient. Samuel. Und Sissoko, erwischt er nicht. Schön. Die machen Fehler in der Abwehr. Eine Einladung, Latte. Zweite Mal schon. Icardi. Es liegt das dritte Tor in der Luft, gell? Es muss grad noch fallen. Campagnaro. Und Samuel erwischt ihn. Geblockt. Icardi. Silva. Fernandinho. Scheiße, Foul, oder? Kein Foul. Betrüger. Dieser Betrüger. War Foul. Wollt auch mal einen Freistoß haben. War nix. Und nochmal Nagatomo, der Japaner, kann flanken. Aber nicht vernünftig. Pass auf, kann ich nochmal? Schon, gell? Und zwar geht Icardi oba. Hat gut gespielt. Und es kommt Alvaro. Substitution on the field. Number 11. Coming on the field is number 20, Alvaro. Sissoko. Chamberlain. Und Rolando. Dieser Rolando, gell? Kaufen mir den nicht. Der wackelt ganz schön. Und es gibt nochmal 3 Minuten drauf. Nachschlag. Oh, schön. Ein Foul. Palacio. Wer ist denn das da? Der Nei. War gar nix. Haus ab, is gepfiffen. Okay, und wir gewinnen sogar das sechste Spiel. Unglaublich, oder? Wir sind ungeschlagen durch die Gruppenphase. Alle sechs Spiele gewonnen.